Stell dir einen Himmel vor. Klar und still im goldenen Licht des Morgens. Über einem Tempeldach in Kyoto, zwischen geschwungenen Dachziegeln und uralten Zypressen, bewegt sich ein Schatten. Es ist kein Raubtier und auch kein anderer gewöhnlicher Vogel. Seine Flügel leuchten wie geschmolzenes Gold. Und sein Schweif zeichnet Linien in der Luft wie Pinselstriche eines Gottes. Er kreist, langsam, würdevoll. So, als ob er alle Zeit der Welt hätte. Und die Menschen unten halten inne. Sie legen ihre Arbeit nieder. Sie schauen hinauf. Und sie wissen, ohne dass jemand ein Wort sagt, das ist kein Tier, sondern ein Zeichen. Im Westen würden wir ihn Phönix nennen. Aber das wäre falsch. Denn dieser Vogel stirbt nicht. Er verbrennt nicht. Er wird nicht wiedergeboren aus der Asche. Er erscheint nur dann, wenn die Welt in Harmonie ist. Willkommen bei Mythic Shadow Tales. Heute reisen wir nach Japan. Zu einem Wesen, das keine Angst einflößt. Das keine Zerstörung bringt. Das keinen Fluch trägt. Wir sprechen über Ehrfurcht, Ordnung und das Bild einer Welt, wie sie sein könnte. Heute sprechen wir über den Ho, den göttlichen Vogel der Ordnung. Bevor wir nach Japan reisen, müssen wir etwas loslassen. Ein Bild, das wir seit der Kindheit mit uns tragen. Das Bild des Phönix. Wenn wir im Westen an einen Phönix denken, denken wir an Feuer, Asche, Tod und Wiedergeburt. Der griechische Phönix, die älteste Version dieser Idee in der westlichen Tradition, verbrennt sich selbst. Er stirbt vollständig. Und aus der Asche erhebt er sich neu. Das ist ein mächtiges Symbol. Ein Symbol für den Zyklus des Lebens. Für das Überleben durch Zerstörung. Für die Idee, dass aus dem tiefsten Verlust etwas Neues entstehen kann. Und dieses Symbol hat die westliche Kultur durchdrungen. In Literatur, Filmen, Logos und auch in Redewendungen. Wie ein Phönix aus der Asche. Das kennen wir alle. Aber jetzt, lass dieses Bild los. Denn in Japan existiert ein völlig anderes Wesen. Ein Wesen, das oberflächlich ähnlich aussieht, aber in seinem Wesen fundamental anders ist. Der Ho, geschrieben mit den Zeichen Ho, das als männlicher Feuervogel übersetzt werden kann, aber auch für etwas Ehrwürdiges steht. Und dem Zeichen O, das wiederum für den weiblichen Feuervogel steht. Er stirbt nicht, er kämpft nicht, er zerstört nicht. Und er verwandelt sich auch nicht. Er erscheint einfach nur. Still, würdevoll, golden. Und seine Erscheinung ist kein Wunder. Sie ist eine Bestätigung. Ein Zeichen, dass die Welt so ist, wie sie sein soll. Das ist ein grundlegend anderer Gedanke. Und er verdient es, genauer betrachtet zu werden. Die Geschichte des Ho beginnt nicht in Japan. Sie beginnt im alten China. Vor über 2500 Jahren. Dort taucht erstmals der Fenghuang auf. Der König der Vögel. Ein Wesen, das in der chinesischen Mythologie seit der Frühzeit existiert. Aber der Fenghuang ist kein einzelnes Tier. Er ist etwas Komplexes. Eine Synthese. Ein Wesen, das aus vielen Teilen verschiedener Tiere zusammengesetzt ist. Der Kopf eines Hahns. Der Hals einer Schlange. Die Brust einer Gans. Der Rücken einer Schildkröte. Der Schwanz eines Fisches. Das klingt zunächst seltsam. Vielleicht sogar unschön. Ein Wesen aus Fragmenten. Aber das ist der Punkt. Denn jedes dieser Tiere trägt eine Bedeutung. Jedes steht für ein Element. Für eine Eigenschaft. Für einen Teil der Welt. Der Fenghuang vereint diese Teile. Er vereint die 5 Elemente der chinesischen Kosmologie: Feuer, Wasser, Holz, Metall und Erde. Er ist nicht Chaos. Er ist Harmonie. Nicht die Abwesenheit von Gegensätzen, sondern ihre Integration. Und er erscheint nur unter ganz bestimmten Bedingungen. Er erscheint, wenn ein Herrscher tugendhaft ist, wenn das Reich in Frieden lebt, wenn die Entscheidungen der Mächtigen gerecht sind, wenn Himmel und Erde im Einklang sind. Das ist eine politische Aussage, eine philosophische Aussage, eine Aussage darüber, wie Macht sein sollte.
Ein Kaiser, über dessen Reich der Fongwang erscheint, der hat Legitimität. Der hat den Mandat des Himmels. Das ist der höchste Auftrag, den ein Herrscher tragen kann. Und der Fongwang ist sein sichtbares Zeichen. Im 8. Jahrhundert, während der sogenannten Nara-Periode, erlebt Japan eine Zeit tiefen kulturellen Wandels. Japan blickt nach China. Es übernimmt, lernt und transformiert. Die Schrift und der Buddhismus kommt aus China, über Korea. Architektur, Verwaltung, Kunst, Philosophie. Und mit all dem kommt auch der Fongwang. Aber in Japan passiert etwas Besonderes. Das Wesen wird nicht einfach übernommen. Es wird verwandelt, verfeinert, verinnerlicht, japanisiert. Aus dem Fongwang wird der Ho. Er verliert einige seiner chinesischen Bedeutungsschichten. Aber er gewinnt neue, tiefere, ruhigere. Er ist nicht mehr nur ein Symbol für kaiserliche Legitimität. Er ist ein Zeichen kosmischer Ordnung. Ein Bild von dem, was die Welt in ihrem besten Zustand sein kann. Er ist kein Eigentum eines Herrschers. Er ist ein Zustand, den die Welt erreichen kann. Oder auch nicht. Was bedeutet es konkret, wenn der Ho erscheint? Lass uns das langsam durchdenken. Der Ho erscheint nicht in Zeiten des Krieges. Er erscheint auch nicht in Zeiten der Gier. Wenn Herrscher ihr Volk ausbeuten, wenn Macht missbraucht wird, wenn der Stärkere den Schwächeren zertritt. Und er erscheint ebenfalls nicht in Zeiten der Unordnung. Wenn die sozialen Gefüge zerreißen und das Fundament der Gesellschaft bricht. Er zeigt sich nur, wenn die Welt richtig ausgerichtet ist. Wenn Herrscher gerecht handeln. Wenn Menschen im Einklang leben. Mit der Natur. Miteinander. Mit sich selbst. Wenn das Gleichgewicht zwischen den Kräften der Welt gewahrt ist. Das ist ein hohes Ideal. Vielleicht unerreichbar. Denn der Ho ist kein Retter. Er kommt nicht, um Probleme zu lösen. Er ist keine Belohnung, die man erarbeiten kann wie eine Trophäe. Er ist Bestätigung. Ein göttliches Siegel auf einem Moment, in dem die Menschheit es richtig gemacht hat. Man könnte auch sagen, der Ho ist kein Wunder, sondern eine Konsequenz. Die natürliche Konsequenz einer Welt in Harmonie. Es gibt einen Ort in Japan, der diese Idee in Stein und Holz verwandelt hat. In Uchi, einer kleinen Stadt südlich von Kyoto, an einem Fluss, der sich träge durch das Tal windet. Dort steht ein Tempel namens Byodo-hin. Fast 1000 Jahre alt und noch immer erhalten. Sein Name bedeutet Tempel der Gleichheit oder Tempel der Harmonie. Auf seinem Dach, dem höchsten Punkt des Hauptgebäudes, sitzen 2 goldene Ho-Figuren. Sie blicken in entgegengesetzte Richtungen. Osten und Westen. Vergangenheit und Zukunft. Aufgang und Untergang. Die beiden Richtungen der Zeit. Und doch teilen sie dasselbe Dach, dieselbe Basis, denselben Augenblick. Das ist kein Zufall. Das ist Philosophie. Die Aussage, dass Vergangenheit und Zukunft nicht Feinde sind. Dass Zeit kein Kampf ist, sondern ein Gleichgewicht. Das Gebäude selbst, der Hauptpavillon, trägt den Namen Ho-Do, die Halle des Phönix. Und wenn man von außen auf sie blickt, sieht man warum. Das Gebäude hat ausladende Seitenflügel. Es spiegelt sich vollständig im Teich davor. Das Bild und sein Spiegel. Die Form und ihr Echo. Es sieht aus wie ein Vogel im Flug. Als hätte der Ho selbst sich in Architektur verwandelt. Als wäre dieser Ort sein Körper. Der Byodo-hin ist heute Teil des UNESCO-Weltkulturerbes. Sein Bild ziert die japanische 10-Yen-Münze. Die kleinste Münze. Die alltäglichste. Als ob Japan sagen wollte, diese Idee soll nicht in Museen bleiben. Sie soll in der Tasche jedes Menschen sein. Jeden Tag. Bei jedem Kauf. Bei jeder kleinen Entscheidung. Der Ho existiert nicht nur in der Mythologie, sondern auch in der Spiritualität. Tief verwurzelt im japanischen Buddhismus. Im Buddhismus steht der Ho für Reinheit. Für den Zustand des Geistes, der frei ist von Gier, Hass und Unwissenheit. Er steht für Erleuchtung. Nicht als plötzliches Ereignis,
Nicht als Blitz des Himmels, sondern als Zustand, als eine Art zu sein, die dauerhaft ist. Ruhig und klar. Er erscheint oft in Darstellungen des reinen Landes Chodo. Das ist im japanischen Buddhismus ein Ort jenseits von Schmerz. Jenseits des ewigen Kreislaufs von Geburt und Tod. Ein Ort, an dem das Leiden endet. Und in diesen Darstellungen schwebt der Ho, so als ob seine bloße Anwesenheit beweist, hier ist Frieden. Hier ist das Ende des Leidens. Was ihn vom westlichen Phönix unterscheidet, ist entscheidend. Der westliche Phönix erlebt das Feuer. Er leidet, stirbt und überwindet. Sein Symbol ist das Durchstehen. Der Ho aber steht nicht in den Flammen. Er steht jenseits davon. Er ist nicht Opfer. Er ist Vollendung. Er ist nicht die Geschichte des Kämpfens. Er ist das Bild des Angekommenseins. In der chinesischen Tradition hatte der Fengwang eine Partnerin oder einen Partner, je nach Perspektive. Den Drachen Long. Der Drache steht für Yang. Das Männliche, das Aktive, das Aufsteigende und das Feuer. Der Fengwang steht für Yin. Das Weibliche, das Empfangende, das Fließende und das Wasser. Zusammen bilden sie ein kosmisches Paar. Nicht als Feinde, sondern als Ergänzung. In alten chinesischen Hochzeiten symbolisierten sie Braut und Bräutigam. Das Gleichgewicht zweier unterschiedlicher Kräfte, die sich verbinden. Diese Idee ist tiefer als Romantik. Sie ist ein Weltbild. Die Überzeugung, dass die Welt nicht aus einem einzigen Prinzip besteht, sondern aus zwei. Und dass erst ihr Zusammenspiel Harmonie schafft. In Japan wird diese Idee subtiler. Der Ho steht nicht mehr direkt in Spannung zum Drachen. Er steht nicht in Konkurrenz. Er steht für Integration. Für die Fähigkeit, Gegensätze nicht zu bekämpfen, sondern zu vereinen. Viele Legenden überleben durch Schrecken, durch Monster, durch Blut oder durch den Schauer der Nacht. Die Legende des Ho überlebt durch etwas anderes. Durch Hoffnung. Er ist ein Versprechen. Nicht das Versprechen eines Retters, der kommt und alles löst. Sondern das Versprechen, dass eine bestimmte Art von Welt möglich ist. Dass Macht gerecht sein kann. Dass Ordnung nicht Unterdrückung sein muss. Dass Harmonie kein naiver Traum ist, sondern ein erreichbarer Zustand. In einer Welt, die oft von Chaos regiert wird und voll von Kriegen, Ungerechtigkeit und Verrat ist das eine außergewöhnliche Aussage. Der Ho sagt nicht, die Welt ist gut. Er sagt, die Welt kann gut sein. Und das ist ein Unterschied, der alles verändert. Denn wer glaubt, dass die Welt grundsätzlich gut sein kann, der handelt anders. Der entscheidet anders. Der regiert anders. Der Ho ist kein dekoratives Motiv. Er ist eine Forderung. Eine Forderung an alle, die Macht haben. An alle, die Entscheidungen treffen. An alle, die die Welt mitgestalten. Heute taucht der Ho überall auf. In Animes, Videospielen, Filmen, in der Mode, als Tattoos oder in Logos. Er ist zu einem visuellen Motiv geworden. Schön, mächtig, erkennbar. Aber dabei geht oft etwas verloren. Er wird vermischt mit dem westlichen Phönix. Mit Feuer. Mit dramatischer Wiedergeburt. Mit dem Spektakel der Flammen. Und in dieser Vermischung verliert er seine eigentliche Qualität. Seine Ruhe, seine Würde, seine Tiefe. Der westliche Phönix ist eine Geschichte über das Durchkämpfen. Der Ho ist eine Geschichte über das Ankommen. Das sind verschiedene Perspektiven. Beide wichtig, aber nicht austauschbar. Wenn wir den Ho nur als feuerspeienden Vogel behandeln, verpassen wir das Eigentliche. Wir verpassen die Frage, die er stellt. Wie muss eine Welt aussehen, damit er erscheint? Vielleicht brauchen wir den Ho aktuell mehr denn je. Nicht als magisches Wesen oder Fantasie, sondern als Erinnerung. Eine Erinnerung daran, dass wahre Größe nicht im Zerstören liegt, sondern im Ausgleich. Nicht im Kämpfen, sondern im Integrieren. Nicht im Beherrschen, sondern im Zusammensein. Der Ho erscheint nur, wenn die Welt bereit ist. Das ist eine seltsame Bedingung für ein göttliches Wesen.
Er verlangt kein Opfer, keine Gebete, keinen Tempel. Er verlangt nur, dass die Welt so wird, wie sie sein sollte. Und das liegt bei uns. Was denkst du, ist der Ho ein Mythos, eine schöne Geschichte aus einer fernen Kultur? Oder ist er ein Ideal, ein Maßstab und eine Frage, die jede Generation neu beantworten muss? Leben wir in einer Welt, in der er landen würde? Wenn dich Legenden faszinieren, wenn du mehr über die Weisheit hören willst, die sich in alten Mythen verbirgt, dann abonniere den Kanal. Denn die nächste Legende wartet bereits.